Auf Kortschula, der dalmatinischen Insel vor Pelvisac in der Adria gelegen, gibt es reiche Geschichte. Kein Wunder, denn hier wurde Marco Polo geboren. Die Festung und die Altstadt sind lebendige Zeugen. Hier gibt es aber auch die herrlichsten Weine und die größte Dichte an Sängern und Musikgruppen in ganz Kroatien. Die Klappa ist die Formation, die man auf hohem Niveau hier findet. Davon wollen wir erzählen. Stand by me, stand, stand by me, stand. I won't cry, I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear. Stand by me, stand by me, stand by me Stand by me, stand by me, stand by me, stand